das Honigopfer. Und wieder liefen Monde und Jahre über Zarathustras Seele. Und er achtete dessen nicht. Sein Haar aber wurde weiß. Eines Tages, als er auf einem Steine vor seiner Höhle saß und still hinausschaute, und schaut aber dort aufs Meer hinaus und hinweg über gewundene Abgründe. Da gingen seine Tiere nachdenklich um ihn herum und stellten sich endlich vor ihn hin. O Zarathustra, sagten sie, schaust du wohl aus nach deinem Glücke? Was liegt am Glücke? Antwortete er, ich trachte lange nicht mehr nach Glücke, ich trachte nach meinem Werke. O Zarathustra, redeten die Tiere abermals, das sagst du als einer, der des Guten über genug hat. Liegst du nicht in einem himmelblauen See von Glück? Ihr Schalksnarren, antwortete Zarathustra und lächelte. Wie gut wähltet ihr das Gleichnis. Aber wisst ihr auch, dass mein Glück schwer ist? Und nicht wie eine flüssige Wasserwelle. Es drängt mich und will nicht von mir. Und tut gleich geschmolzenem Pöchel. Da gingen die Tiere wiederum nachdenklich um ihn herum und stellten sich dann abermals vor ihn hin. O Zarathustra, sagten sie, daher kommt es also, dass du selber immer gelber und dunkler wirst. Ob schon dein Haar weiß und flecksern aussehen will. Siehe doch, du sitzest in deinem Pechel. Was sagt ihr da, meine Tiere? Sagte Zarathustra und lachte dazu. Wahrlich, ich lästerte, als ich von Peche sprach. Wie mir geschieht, so geht es allen Früchten, die reif werden. Es ist der Honig in meinen Adern, der mein Blut dicker und auch meine Seele stiller macht. So wird es sein, O Zarathustra, antworteten die Tiere und drängten sich an ihn. Willst du aber nicht heute auf einen hohen Berg steigen? Die Luft ist rein und man sieht heute mehr von der Welt als jemals. Ja, meine Tiere, antwortete er, ihr ratetet trefflich und mir nach dem Herzen. Ich will heute auf einen hohen Berg steigen. Aber sorgt, dass dort Honig mir zur Hand sei. Gelber, weißer, guter, eisfrischer Wabengoldhonig. Denn wisset, ich will droben das Honigopfer bringen. Als Zarathustra aber oben auf der Höhe war, sandte er die Tiere heim.
die ihn geleitet hatten, und fand, dass er nunmehr alleine sei. Da lachte er aus ganzem Herzen, sah um sich und sprach also: Dass ich von Opfern sprach und Honigopfern, eine List war's, nur meiner Rede, und wahrlich eine nützliche Torheit. Hier oben darf ich schon freier reden als vor Einsiedlerhöhlen und Einsiedlerhaustieren. Was opfern? Ich verschwende, was mir geschenkt wird. Ich verschwende mit tausend Händen. Wie dürfte ich das noch opfern heißen? Und als ich nach Honig begehrte, begehrte ich nur nach Köter und süßem Seim und Schleime, nachdem auch Brombeeren und wunderliche mürrische böse Vögel die Zunge lecken. Nach dem besten Köder. Wir Jägern und Fischfängern nur tot. Denn wenn die Welt wie ein dunkler Tierwald ist und aller wilden Jäger Lustgarten, so dünkt sie mich noch mehr und lieber. Ein abgründliches, reiches Meer, ein Meer voll bunter Fische und Krebse, nachdem es auch Göttern gelüsten möchte, dass er ihm zu Fischern würden und zu Netz auswerfen. So reich ist die Welt an Wunderlichem, Großen und Kleinen. Sonderlich die Menschenwelt, das Menschenmeer. Nachdem werfe ich nun meine goldene Angelrute aus und spreche: Tue dich auf, du Menschenabgrund. Tue dich auf und wirf mir deine Fische und Glitzerkrebse zu. Mit meinem besten Köder ködere ich mir heute die wunderlichsten Menschenfische. Mein Glück selber werfe ich hinaus in alle Weiten und Fernen, zwischen Aufgang, Mittag und Niedergang, ob nicht an meinem Glücke viele Menschenfische zerren und zappeln lernen, bis sie anbeißend an meine spitzen verborgenen Haken hinauf müssen in meine Höhe. Die buntesten Abgrundgründlinge zu dem boshaftigsten aller Menschenfischfänger. Der nämlich bin ich von Grund und Anbeginn. Ziehend, heranziehend, heraufziehend, aufziehend, ein Zier, Züchter und Zuchtmeister, der sich nicht umsonst einstmals zusprach: Werde, der du bist. Also mögen nunmehr die Menschen zu mir hinaufkommen, denn noch warte ich der Zeichen, dass es Zeit sei zu meinem Niedergange. Noch gehe ich selber nicht unter, wie ich muss, unter Menschen. Dazu warte ich hier listig und spöttisch auf hohen Bergen, kein Ungeduldiger, kein Geduldiger, vielmehr einer, der auch die Geduld verlernt hat, weil er nicht mehr duldet. Mein Schicksal nämlich lässt mir Zeit. Es vergaß mich wohl, oder sitzt es hinter einem großen Stein im Schatten und fängt Fliegen? Und wahrlich, ich bin im Gut darob, meinem ewigen Schicksal, dass es mich nicht hetzt und drängt und mir Zeit zu possen lässt und boshalten. Also, dass ich heute zu einem Fisch fange,
auf diesen hohen Berg stieg. Fing wohl je ein Mensch auf hohen Bergen Fische? Und wenn es auch eine Torheit ist, was ich hier oben will und treibe, besser noch dies, als dass ich da unten feierlich würde verwachten und grün und gelb, ein gespreizter Zornschnauber verwachten, ein heiliger Heulesturm aus Bergen, ein Ungeduldiger, der in die Täler hinabruft, hört, oder ich peitsche euch mit der Geißel Gottes. Nicht, dass ich solchen Zürnern, doch ob Kram würde. Zum Lachen sind sie mir gut genug. Ungeduldig müssen sie schon sein, diese großen Lärmtrommeln, welche heute oder niemals zu Worte kommen. Ich aber und mein Schicksal, wir reden nicht zum Heute. Wir reden auch nicht zum Niemals. Wir haben zum Reden schon Geduld und Zeit und Überzeit. Denn einst muss er doch kommen und darf nicht vorübergehen. Wer muss einst kommen und darf nicht vorübergehen? Unser großer Hasar, das ist unser großes fernes Menschenreich, das Zarathustra-Reich von 1000 Jahren. Wie ferne mag solches Ferne sein, was geht's mich an? Aber darum steht es mir doch nicht minder fest. Mit beiden Füßen stehe ich sicher auf diesem Grunde, auf einem ewigen Grunde, auf hartem Urgestein, auf diesem höchsten, härtesten Urgebirge, zu dem alle Winde kommen, als zur Wetterscheide, fragend nach wo und woher und wohin aus. Hier lache. Lache, meine helle, heile Bosheit. Von hohen Bergen wirf hinab dein glitzerndes Spottgelächter. Ködere mit deinem Glitzern mir die schönsten Menschenfische. Und was in allen Meeren mir zugehört, mein an und für mich in allen Dingen, das fische mir heraus, das führe mir herauf. Des warte ich, der boshaftigste aller Fischfänger. Hinaus, hinaus meine Angel, hinein, hinab. Köder meines Glücks, träufle deinen süßesten Tau. Mein Herzenshonig, beiße meine Angel in den Bauch aller schwarzen Trübsal. Hinaus, hinaus, mein Auge. O, welche vielen Meere rings um mich. Welch dämmernde Menschenzukunft, und über mir welch rosenrote Stille, welch entwölktes Schweigen.